Hey, suchst du mich? Bin schon da. Na, lös dich. Wie schaut denn aus mit Nummer 3? Komm ich da hin? Jetzt bin ich. Ja, pass auf, da war ich schon mal, oder? Scheiße, bin ich da wieder. Was spricht denn da? Innos Tempel. Den Tempel such ich gar nicht. Die wird da drum gehen, aber ich komm da nicht um. Wobei, da war ich schon. Psst. Ja, so, mir bin ich bescheuert. Die müsste. Ich seh's aber nicht, gell? Da geht auch nix, oder? Oder ist die unten, hä? Weiter da wieder. Hey. Fräulein Jilvi. Da wird's gehen, aber ich komm da nicht runter. Scheiße, wo ist da der Weg? Da ist zu, gell? Das ist die Frage. Da ist auch zu. Wahrscheinlich irgendwo von da hinten, oder? Da schon. Oder triff ich's von da herum, hä? Dann erschieß ich's grad. Mir wurscht. Seht das? Die Geister da hinten rundum. Ja gut, kommen Sie. Guter Service. Hey. Hallo, Fräulein. Kommt's? Kommt nicht, gell? Scheiße, Mann. Kommt der nicht runter? Ich hab keinen Plan, wie ich da reinkomm. Da ist. Immerhin die eine, gell? Pass auf, das war Nummer 4. Verschwindet, Beliar-Brut! Pass auf. Die Gebrüder Zombie, natürlich. So, bin ich doch erinnert. Schaut aus. Da ist hier eine Abkürzung. Mein Gott, schön. Und ich bin fünfmal im Kreis gerennt. Jetzt müsst ich allerdings grad noch die eine da drin finden, gell? Eine haben wir noch. Hier kommt mir keiner rein, tot oder lebendig! Die könnte allerdings auch Scheiße, ist die unter mir? Kann das sein? Okay, Leute, ich würd sagen, bevor das zu lang dauert, machen wir das im Zeitraffer. Wobei, scheiße schü do is. Mein Gott. Okay, Leit, do is die letzte. Dieses Rindviech, hau's oba. Für den ganzen Jäger. Oida, ich hab's. Pass auf, jetzt bin ich gespannt, ob's en zwoiten Weg geben hat. Do wird der Keller gehen. Scheiße, do hint. Wart einmal. Ah, so schön. Unten durch. Durch diesen bescheuerten Keller. Do hätt ich ja grad do durchrennen müssen, oder? Vom Tempel aus einmal. Weil das war das Verlies, oder? Und do geht's dann auf, ich seh das. Mein Gott, schön, hätt ich grad unten durchrennen müssen. Ja gut. Aber wir haben's. Hallo, mein Freund. Ich muss nachdenken. Nein, mit dem Ningal möcht ich reden. Was willst du? Die Herzen. Gib sie mir. Hier sind die Herzen. Endlich. Ich habe alles vorbereitet. Die Barriere wird fallen. Die Barriere wird fallen. Also is eh schon fort. Do is schnell gegangen. Und dann haben wir da das Amulett vom Schläfer. Aha. Da hat der Xardas. Der möcht was. Es war also tatsächlich das Amulett. Gut. Und ob das gut ist. Ich bringe es jetzt zum König. Nein. Wenn du jetzt sagst, dass du auch mit Xesha unter einer Decke steckst, werde ich sauer. Das Amulett in seinem jetzigen Zustand wird dem König nicht helfen. Es muss zurück zum Kloster auf der Meeresklippe gebracht werden. Das ist ein weiter Weg. Hoffentlich haben die Untoten Diegos Boot nicht versenkt. Bring das Amulett zu mir. Ich habe vorsorglich die Fassung bergen lassen. Du wirst sie brauchen. Die Fassung? Wenn du im Kloster bist, wirst du verstehen. Der nördliche Leuchtturm von Zorniara liegt direkt über einem Mana-Knoten. Ich habe dort einen Teleportationszauber vorbereitet. Er wird dich zu meinem Turm bringen. Von dort aus ist es nicht mehr weit zum Kloster. Du meinst den Leuchtturm, der unheimlich glüht? So ist es. Dein Weg führt durch den Friedhof. Ich habe Gorn beauftragt, das Tor aufzubrechen und den Weg für dich freizuräumen. Dort steckt er also. Na dann, auf zum Leuchtturm. Und der Leuchtturm war... Scheiße, wo war denn der jetzt wieder? Der war da unten, gell? Da muss ich da hinten. Scheiße. Muss ich grad wieder den Weg zum Hafen finden. Wo wieder? Jetzt rennen wir querfeldein, gell? Der Weg zum Hafen. Was war denn der schnellste Weg? Mitten durch, oder? Geht schon. Hier ist kein Platz mehr. Schnauze. Bin grad auf der Durchreise. Weiter, da sind wir. Zumindest ist das ein bissel schneller gegangen. Ist ja doof. Do nit uf. Scheiße. Do jetzt. Suche Gorn auf dem Friedhof. Warum? Ja, Mann, der Friedhof, wo soll denn der sei? Der Friedhof. Der war mir nicht ganz geläufig. Alles, was dein Herz begehrt, ja, Kumpel, gibt es bei mir. Hat en Friedhof gesehen. Ja, Buam, war mer e bissel voreilig. Hätt ich gemeint, ich kann unten durchspazieren. Pass auf, en Campingplatz. So en Friedhof. Ich weiß grad nicht, wo er war. Wie schaut denn hinten aus? Da besser, oder wie? Zumindest war ich noch nicht hinten, oder? Kann das sei?